Hallo, herzlich willkommen. Heute rede ich mit Steffi von der Young Caritas Südtirol. Schön, dass du Zeit hast. Hallo, gerne. Hallo. Ja, ich würde dich gern fragen, wie arbeitest du denn zurzeit aktuell? Bist du im Homeoffice? Arbeitest du schon wieder im Büro? Wie ist es mit eurem Team? Also wie seid ihr gerade, arbeitet ihr gerade? Also ich bin aktuell noch zu Hause, wie man sieht auch, und mache Homeoffice. Aber wir sind gerade dabei, zu schauen im Haus, wie wir die Dienste so einteilen, dass die Leute langsam wieder ins Büro können. Und ich werde ab Montag wieder ins Büro gehen. War aber bis jetzt immer zu Hause und habe Homeoffice gemacht. Wie lange warst du zu Hause jetzt ungefähr? Ja, jetzt muss ich kurz überlegen. In Italien war, glaube ich, der 10., 11. März Lockdown und dann war ich irgendwie, glaube ich, noch, das war ein Mittwoch, ich war bis freitags dann noch im Büro und dann, ja, ich glaube 7 Wochen ungefähr. Müsste Ja, ich jetzt im Kalender nachschauen, ja, halt. ja, ganz schön lang. Ende März, ja, Ja, genau. ja. Was war denn für dich die größte Herausforderung in der Zeit, jetzt in den letzten Wochen? Ja, schon so ein bisschen das Alleine-Sein. Also wirklich zu sagen, okay, man ist jetzt, man kann niemanden sehen, man kann sich mit niemandem treffen, man sitzt jetzt wirklich in der Wohnung mit sich. Ich glaube, das ja. Aber im Endeffekt jetzt im Nachhinein denke ich mir, es war irgendwie auch eine interessante Erfahrung, weil man wirklich auch sich noch mal mehr mit sich selber auseinandergesetzt hat und einfach auch gemerkt hat, man ist nicht alleine, weil man hat ja irgendwie permanent Leute gehört und heutzutage mit der Technik und Videocall sieht man ja trotzdem irgendwie die Leute, die wichtig sind und ja, aber halt so den Alltag einfach neu zu gestalten, dann mit sich alleine den ganzen Tag. Ja. Mhm. Gab es denn in der Zeit auch eine schöne Erfahrung, wo du so sagst, war dich überrascht, ist positiv? Ähm, ja, schon irgendwie das, also positiv war sicher, dass man irgendwie so Leute gehört hat, mit denen man schon länger irgendwie keinen Kontakt mehr hatte, was irgendwie wirklich schön war, wo man einfach gemerkt hat, okay, dass man doch so ein großes soziales Netzwerk und Umfeld hat über Kilometer hinweg und irgendwie jeder wirklich irgendwie sich kümmert und wissen will, wie geht es dem anderen. Und das war einfach, würde ich sagen, so das schönste Gefühl in der Zeit, ne? Zu sehen, man ist nicht allein, auch wenn man halt jetzt mal 7 Wochen in seiner Wohnung sitzen muss und auch zu verstehen, es gibt wirklich Schlimmeres. Also auch so sich glücklich zu schätzen. Ich habe meinen Job noch, ich habe meine Wohnung noch, meiner Familie geht's gut, alle sind gesund. Also jetzt 7 Wochen halt mal zu Hause sitzen zu müssen, glaube ich, ist was ich verstanden habe. Das kann man aushalten. Was hat sich denn für euch als Young Caritas verändert und hat sich da vielleicht auch eine Chance daraus ergeben? Also wie seid ihr als Young Caritas mit der Situation umgegangen? Ja, auf jeden Fall. Also Chancen haben sich durchaus ergeben, schon allein aufgrund der Situation, dass, wie gesagt, hier in Italien einfach die Maßnahmen sehr strikt waren und zum Beispiel auch die meisten ja wirklich zu Hause dann gearbeitet oder halt von zu Hause arbeiten mussten und gewisse Dienste dann einfach auch schwierig waren irgendwie zu erfüllen, sich aber trotzdem neue Dienste ergeben hat, weil man einfach gesehen hat, die Freiwilligen helfenden Hände sind irgendwie motiviert, trotzdem auch zu sagen, ich kann mich weiterhin engagieren, ich kann weiterhin das machen. Zum Beispiel der Einkaufsdienst ist zum Beispiel entstanden, wo wirklich gesagt wurde, okay, dadurch, dass man die Älteren, die einfach eher zur Risikogruppe gehören, irgendwie schützen kann, damit sie nicht irgendwie einkaufen gehen müssen oder irgendwie vor die Tür müssen, haben sich halt ganz viele südtirolweit junge Erwachsene irgendwie dazu bereit erklärt, bei diesem Einkaufsdienst mitzumachen und zu sagen, okay, wir gehen einkaufen für die Leute, die das eben im Moment nicht können. Und da ist dann auch noch zusätzlich irgendwie eine Idee entstanden, zu sagen, okay, man kann ja irgendwie nicht nur den Menschen eine Freude machen, indem man ihnen irgendwie hilft, die Einkäufe zu erledigen, sondern vielleicht auch wirklich denen, die einsam sind und vielleicht nicht mehr soziale Kontakte so viele haben, eine nette Botschaft bringt. Und dann ist irgendwie die Idee zur Flaschenpost, haben wir das Ganze genannt, entstanden. Das ist quasi ein Vordruck, wo man irgendeinen Text oder irgendeine nette Botschaft dann reinsetzen konnte, ein Bild, was auch immer. Und dass man das dann irgendwie auch überbracht hat den Menschen, wo man einfach auch weiß, okay, die sind jetzt wirklich einsam und haben das auch geäußert und dass man ihnen somit eine kleine Aufmerksamkeit schenkt. Ja. Und wie gesagt, da haben sich wirklich sehr viele bereit erklärt mitzuhelfen. Das war schön zu sehen.
Mhm. Und das hat logisch für uns jetzt auch irgendwie nochmal quasi einen neuen Dienst sozusagen ergeben, wo wir halt auch sagen mussten, okay, wir müssen es neu organisieren und ist sozusagen eine neue Arbeit dazugekommen. Und das hat super geklappt, aufgrund auch, da wir alle irgendwie zu Hause waren, hat das irgendwie sofort geklappt, dass das organisiert wurde mit WhatsApp-Gruppen und ja. Mhm. Wir haben ja im Vorfeld überlegt, ob wir es auf Deutsch oder auf Italienisch machen. Ihr in Südtirol seid ja zweisprachig und wir haben ja überlegt, Italienisch können wir jetzt schlecht mit umgehen, weil wir es quasi nicht übersetzen können. Aber vielleicht kannst du noch so einen italienischen Gruß am Schluss quasi uns ausrichten nach Europa. Ja, dann nehme ich einfach das, was hier in Italien ja direkt von vornherein als die Botschaft gegolten hat, um die Leute zu motivieren und zu sagen, wir schaffen das durch die Krise. Andrà tutto bene, alles wird gut. Ah,